Der Abend küßte geheimnisvoll die knospenden Oleander. Wir spielten und bauten Tempel-Apoll und taumelten sehnsuchtsübervoll ineinander. Und der Nachthimmel goss seinen schwarzen Duft in die schwellenden Wellen der brütenden Luft, und Jahrhunderte sanken und reckten sich und reihten sich wieder golden empor zu sternenverschmiedeten Ranken. Wir spielten mit dem glücklichsten Glück, mit den Früchten des Paradies-Mai, und im wilden Gold deines wirren Haars sang meine tiefe Sehnsucht, Geschrei wie ein schwarzer Urwaldvogel. Und junge Himmel fielen herab, unersehnbare, wildsüße Düfte. Wir rissen uns die Hüllen ab und schrien, Berauscht von Most der Lüfte. Ich knüpfte mich an dein Leben an, bis dass es ganz in ihm zerrann, Und immer wieder Gestalt nahm und wieder zerrann. Und unsere Liebe jauchzte Gesang, Zwei wilde Symphonien. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!